immer wieder Ballverlust. Strobel. Ich weiß nicht, meine Damen und Herren, ob Sie die Schlachtgesänge der Rangers-Fans, der 80.000 hier hören können, aber wenn Sie sie hören, dann nehmen Sie das als einen kleinen Vorgeschmack auf das, was die deutsche Mannschaft am Samstag in Acht Tagen im Wembley-Stadion erwartet. Drüben jetzt für Sie nicht zu sehen im Bild, hält sich Gerd Müller den Rücken nach diesem harten Tackling von Jackson, der das Knie reichlich hoch hatte beim Klären. Hansen